Heyho Flisterfreunde! Hey Whisperfriends! Ich werde heute sehr gerne ein Spiel mit euch spielen. I would love to play a game with you today. Ich bin mir sicher, dass dieses Spiel schon ganz ganz viele von euch kennen. I'm pretty sure a lot of you already know this game. Ich hab achte Gegenstände bei denen ihr das oder den Gegenstand ihr bei dem Geräusch erraten müsst. I have 8 items and you have to guess it and I will show you the sounds and I'm pretty weird today. I'm sorry. Wie das? Demi verwirrt merke ich gerade. Ich hoffe, ihr nehmt mir das nicht übel. Aber ja, ich werde gleich mit dem ersten starten. Ich werde mit dem ersten starten. Ich werde mit dem ersten starten. Ich werde mit dem ersten starten. Habt ihr schon erraten? Ich zeig's euch einfach, denn ohne dieses Teil will ich nicht überleben. I wouldn't survive without this item. So, yeah, I'm going to show you. My dirty hand is, I need to clean it. Ich muss es putzen. Habt ihr? Oh, na, dieses Ding-Vetish. Einen Tag vielleicht schon überleben. Aber auf längere Sicht hin. I will not miss it any time, so. Item number one. Machen wir weiter mit dem zweiten. Let's move on with the second one. I will not miss it. Let's move on with the second one. Now we have a different one. So, jetzt habe ich noch ein paar Sachen gemacht. Ich denke mal, viele von euch werden schon wissen, was das ist. Ich denke, a lot of you already knew, was das ist. Ich habe meine Haarbrüche, ja, das ist die englische Wort, Haarbrüche, ja. Let's move on with the next one. Okay. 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 Ich denke mal, ihr habt das alle schon erkannt. Ich denke, ihr kennt das schon. Es ist ein Pencil. Ein sehr, sehr schöner, feicher Pencil. Ein sehr guter und sehr guter, ich weiß nicht, aber es ist so schön. Mein Englisch-Skills sind nicht gut. Heute geht's. Das ist mit dem Nix. Und wir werden mit dem nächsten Mal gehen. Und das ist ein ziemlich kleineres Mal, ich glaube. Und das ist ein ziemlich kleineres Mal. Ich gebe euch einen kleinen Tipp. Wir Frauen verwenden das wirklich sehr, sehr gerne. Women love to use it. Not like nail polish. Und das hat mich mal jemand um die Farbe gefragt. Und ich habe vergessen zu antworten. Den trage ich nämlich wirklich oft. Und die Farbe heißt... Kao Seys Trashik 57 von Catrice. Ich weiß nicht, dass sie mich über die Name gefragt haben. Und es ist ein deutscher Brand. So ich glaube, es ist nicht schwer für dich zu wissen. So it is a really, really pretty, lovely colour. And like I said, I'm pretty, pretty confused today. And my camera battery is already blinking. And that's not good. I am so worried about it, that I don't have a good camera camera. And it's blinking. What's very, very, very stupid. But I hope I have a few minutes. Let's move on. Let's move on. Let's move on. Let's move on. Yeah, let's move on. Ich gebe euch wieder einen kleinen Tup. I will give you a little tip again. It's just small and silvery and white. It's just small, white and silver and you can see it. You can just light it. I don't know the English word, but in German it's T-Licht and in English T-Light. But I'm pretty sure that's not the right name. Can it louder now? I don't know. Please help me. Please. The last items Sorry It got pretty dirty This is ziemlich breaking The same as you touch But I will clean it pretty fast And I'm going to show you Glossy Glossy That's my Glossy I don't know if I should let them go or do it But with them I will definitely do it With my glasses I see definitely more I have just one item left Eines Eines haben wir noch Das Letzte Here I'll show you I will see you I'll show you You can see you Und... Ich hoffe, meine Nase läuft nicht, aber ich muss die ganze Zeit da rummachen. I hope I don't need to sneeze. I was pretty ticked the last day, so. Ja, ich war ja ziemlich krank, aber es geht mir Gott sei Dank wieder gut. Ihr habt schon gesehen. You already have seen it. This is my Momentanus Lieblings Puffer. This is just my most used perfume. At a moment. This smells pretty good. On the sides the hook of us, deep red. Deep, deep red. Deep, deep red. Deep, deep red. Das waren jetzt alle meine Geräusche, beziehungsweise Gegenstände. That was all of my sounds and items. I hope you did like it. Ich habe natürliches. Hat euch gefallen und ich bin sehr, sehr stolz, dass mein Akku durchgehalten hat. Ich bin sehr stolz, dass meine Kamera fettet hat. Das hat es gemacht. So, ja. Ich hoffe, wir werden sehen uns bald. Pretty soon, so. Bye-bye.